Hallo und ganz herzlich willkommen zum allerersten Glanz und Gloria. Ja, so hat das vor 5 Jahren ausgesehen. Am 29. März 2005 begrüßte Nadia Zimmermann zur allerersten Ausgabe von Glanz und Gloria. Die Themen der Premierensendung? Eisprinz Stefan Lambiel zu Besuch bei seiner Oma in Portugal. Der Gesundheitszustand von Fürst Rainier. Eine Gala der High Society in St. Moritz. Und natürlich die große Premierenparty von Glanz und Gloria mit einem fulminanten Auftritt unserer Moderatorin. Wenn auch Sie an so Partys wollen, dann empfehle ich Ihnen Glanz und Gloria. Ab jetzt immer Montag bis Freitag am 6:45 hier auf SRF 1.